Irgendwo ist ein Froz gesehen und die machen einfach diesen, Chat. Das Emote, das jetzt da oben ist mit den Augen, die so rausploppen. Das sind die. Chat. Hallo zusammen, herzlich willkommen zu einer neuen Reaction auf dem besten Zwei-Kanal von der Schweiz, oder, Chat? Nein, Schmutz, Geier. Gut, ja, mein Chat ist voll und ganz hinter mir auf jeden Fall. Was ich auch wollte sagen ist, wir reagieren heute auf ein Video von zwei Freiburger Damen. Sie auch Freiburger tatsächlich. Sie sind so mit meinem Kanton. Ich bin Freiburger, sie sind Freiburger, wir sind so. Wir gehen rein ins Video. Let's go. Hallo zusammen! Nee. Holy shit, ist das bei euch auch so laut gewesen? Bei mir war es verdammt laut gewesen. Moin Moin und ganz herzlich willkommen zum neuen Video. Wie ihr im Titel schon können sehen, gibt es heute ein Q&A. Yeah, bitch. Ah, die Beste, haha. Du Kiri, wenn das deine Meinung ist, dann ich grad verpissen, ganz ehrlich. Normalerweise ein typisches Indiz dafür, dass YouTuber keine Videoideen haben. Aber hey, immerhin reagieren wir nicht auf Schweizer TikToks. Wir schauen uns Schweizer TikToks an. Scheiß drauf, Digga. Die erste Frage ist: Ich habe noch nie auf Schweizer TikToks reagiert. So. Wie sieht es aus mit diesem Kunstwerk? Also, das ist wahrscheinlich das Kunstwerk von unserem Malvideo gemeint. Leider war es nicht so heiß begehrt gewesen, wie erwartet, weil es ist nämlich immer noch bei uns. Oh, Ah, ja. nicht heiß begehrt gewesen, Chat. Nicht heiß begehrt gewesen. Wieso hat das nicht gekauft? Einer von euch oder so? Einer Geier von euch? Wir können das als Video-Hintergrund aufhängen. Ja! Hast du Zufall echt dann schon gerade an? Wir haben das nämlich schon geplant. Wir es aufhängen? Ja. Nice! Die nächste Frage Nice. ist, seid ihr Veggie oder wollt ihr's werden? Ja, wir sind beide Veggie. Ich seit, glaub, 4 Jahren oder so. Und ich seit etwa anderthalb Jahren. Ja, genau. Ich bin nicht Veggie. Ich sage es so, wie es ist. Ich habe mir heute gerade Currywurst gemacht. Aber nein. Oder ich sollte eigentlich auch Veggie sein. Real Talk, eigentlich müssten wir alle Veggie sein. Melina fragt uns, wer der heißeste Celebrity ist. Oh, da fällt niemand ein. Der heißeste Celebrity. Wir machen weiter. Mir auch nicht. Aber ich würde mal sagen, Hauptsache damit du Scheitel oder Schnauz, oder? Hä? Genau. Oha! Chat? Nicht Chat! Eigentlich! Nicht wir sind Geier, sondern sie! Nix verliebt, nix verliebt. Ich habe Freundin. Ich habe Freundin, mir geht's sehr, sehr gut. Schau mal hier. Das da ist um einiges schöner. Schon hier der Mittelscheitel als das da hier, was ich. Ja. Was ist schmerzhafter? Shampoo in den Augen oder Trottinett am Knöchel? Schreibt doch mal in wenigen Kommentaren. Shampoo in den Augen oder Trottinett am Knöchel? Ganz klar. Ganz, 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 ganz klar von mir Trottinett. Trottinett ist so. Ich kenne keinen Schmerz, der grösser ist als Trottinett. Ich kenne keinen Schmerz, der grösser ist als Trottinett. Wenn ich das Trottinett aber so gedreht habe und dann das mir in Knöchel ist gegangen, ich ha das Leben aus mir rausfeiden gesehen. Nein. Das ist absolut nicht. Aber ich würde schon sagen, Trottinett am Knöchel. Also so sicher nicht. Ja, Der so. Ehren Marco fragt, ist Mayonnaise auch ein Instrument? Ist Mayonnaise auch ein Halt einmal. Ich würde sagen, gehen wir es mal testen. Ja, Mann. Hä? Also so sicher nicht. Ja, gut. Danke für den Einspieler, Aline und Julia. Wer hat den anderen am Schluss können überzeugen, das erste Video zu machen? Also darum, mit YouTube anzufangen, besteht bei uns beiden eigentlich schon sehr, sehr, sehr lang. Also sehr, sehr lang. Sehr, sehr lang. Also Hallo zusammen, wieder mal hier bei Pyjama Party Aline Julia. Oh mein Gott! Hey! Zeigen Ja, schon den auf ihr Video reagiert. Ja, moin. euch jetzt unser Abenteuer. Hier auf dieser Kamera. Die Katze kommt. Die Katze kommt. Wir waren ja schon cringe gewesen, man glaubt es kaum. Nein, jetzt mal for real. Es ist für uns irgendwie nie wirklich real, YouTube zu machen, bis wir auf die Schweizer YouTube-Szene sind gestossen und dann so ein bisschen die Idee bekommen, hey, wieso nicht Videos auf Schweizerdeutsch? Wäre doch was. Die nächste Frage ist, tut ihr kompostieren? Das Einzige, was wir kompostieren, sind schlechte Videos. Oh mein Gott, meine Kamera! Die nächste Frage ist, wenn ihr jetzt gerade ein Tattoo müsstet stechen, welches Motiv wäre? Oh mein Gott. Ich kann so die geben, so Forever, Live, Love, Laugh. Ja, das 8, ja, Live. Was würdet ihr mir stechen von das Tattoo, Chat? Wo würdet ihr mir drin sehen? Ich sehe mir ja eben genau im Emote, im Geier-Emote. So hier unter dem Auge. Geier-Emote. Live, Love. Penis, also wirklich, ihr seid extrem witzige Menschen im Chat. Da muss ja wirklich, da lacht vielleicht der Adi oder so davon. Oder Adis Abonnent, aber hier bei mir ist der falsch. Love, Live, Life. Take risks and don't let anybody take you down. They speak almost as good English as me, alright, bruv? You down. Die nächste Frage ist, was ist euer peinlichster Moment, den ihr zusammen erlebt habt? Also, wir sind ja schon im Allgemeinen recht peinliche Wesen, aber ich glaube, der peinlichste Moment, den wir jetzt zusammen erlebt haben, ist die Erstellung von unserem YouTube-Kanal. Ja, Die nächste klar. Frage ist, was ist euer Lieblingsbrot? Oha. Merci vielmals an der Stelle für die spannende Frage. Ich würde sagen, es Lieblingsbrot! Ich zähle das einfach ein gutes altes Gipfeli. Ein gutes altes Butter. Ein Butter-Croissant. Bäckli. Nein, ich bin eher so der Vollkorn-Type, so Kerne. Ah, nein, Vollkorn, So nein. Kerne, da bin ich dabei, da hast du mich. So kerniges Brot habe ich nur gerne, wenn ich so meine gesunden Phasen habe. Ja. Wenn ich so Gewichtsverlust und dann kaufen wir so ein Kernbrot. Ja. Eine nice Frage, Brot in general ist einfach geil. Da bin ich dabei, da hast du mich. Was ist das Dümmste, was ihr je gesehen oder gemacht habt? Gut. Also, wir kommen schon zu der letzten Frage. Ich kann es nicht vorlesen. Hä? Perfekt. Gut. Hättet ihr lieber ein paar Diamanten oder Disco-Kugeln als Nippeln? Diamanten oder Disco-Kugeln aus Nippeln? Hä? Was ist das für eine scheiß Frage, ganz ehrlich? Spaß, ich bin nicht An der Stelle haben wir schon absolut keinen Bock mehr auf das Video. Wenn euch das Video trotzdem gefallen hat. Tschüss! Tschüss, ciao. Tschüss, ciao, tschüss, macht's gut, tschüss. Ja? Chat! Was sagt ihr? Nein, ich finde, sie machen es gut, sie sind jetzt noch nicht so lange dabei, machen noch nicht so lange Videos und checken sie doch einfach auf jeden Fall mal aus. Kompost-Content, die 100 Abos, die haben auf jeden Fall noch knackt. Nein, ich würde sagen, ja, machen sicher chillige Sachen, sind noch nicht lange dabei. Jo.